Conny und Mandy aus Lugau, die glücklichen Gewinner einer Busreise durch Deutschland. Ziemlich beneidenswert, denn immerhin erfreut sich Deutschland als Urlaubsland immer größerer Beliebtheit. Nicht nur Mallorquiner und Österreicher machen Urlaub zwischen Cap'acuna und Zugspitze. Nein, auch wir Deutschen selbst schauen uns unser Vaterland gerne mal wieder an. Und da kann es schon einmal vorkommen, dass sich auch der eine oder andere Messi in den wohl attraktivsten Ort Deutschlands verirrt, nämlich nach Östnitz. Ja, das gibt's bei Eichstiel für die hier
Mein erstes Jahr, das lobe ich mir. Mein lieber Freund, ich sag dir mal, du siehst das Ganze nicht global. Verlass dein Ersitz, geh auf Reisen. Da gibt es viel zu kleinen Preisen. Ja, Reisen in den Nahen Osten. Das soll ja jetzt ganz wenig kosten. Ne? Und auch Tunesien und die Nil kriegt man für ein Pappenspiel. Dein Horizont ist viel zu klein. Ey, piss dir an dein eigenes Bein. Das stimmt nicht. Ich merke, ich kann dich mit nichts locken, dann bleib doch hier im Westen zocken. Und wenn es dir auch nicht gefällt, Deutschland gilt was in der Welt. Was Westerwelle alles bringt, was Lena Meyer-Landrut singt, was Angie für Frisuren trägt, mit Gabriel am Studiersee, das Gesundheitswesen, das ist krank, an Willem Rösler und dann die Frauenquote bringt es genau. Aus Kachelmann wird Kachelfrau. Quartiergurtanzeigen Hut. Die Doktorarbeit war nicht gut. Und das, mein Freund, das sind die Sachen, die Deutschland zum Gespött nur machen. Das ist nicht meins, drum bleibe ich hier. Mein Ernstes. Ja, das lobe ich mir. In Lösnitz. Ich bin schlau. Aha. Ich gehe zur Landesgartenschau. Zeigt Lösnitz sich als große Garten, muss man sicher nicht lang warten. Der Ignorinzer nutzt den Zweck und feiert leider sein Comeback. Nun sag einmal, du blöder Grinser, wer ist denn dieser Mark Lorenzer? Ein hochbegabter Musikus, den man nicht wirklich kennen muss. Der schreibt, ohne ihn zu bitten, ein paar Hymnen auf Margriten. Oder auch ein paar Balladen auf den Rechen und den Spaten. Oder einen schönen Song für die Pflanzen vom Balkon. Und zum Schluss noch eine Ode für die feuchte Rasensohle. Ey, du hältst dich nur für ganz schön schlau wegen so einer Gartenschau. Nun hört doch auf, hier rumzueiern. Wir lösen, es hat immer was zu feiern. Wir werden 800 Jahre alt und das feiern wir auf. Mit literweise Bier vom Fass machen wir die Kehle nass. Rauchfrisch Wurst und Sachsbrot und zur Verdauung Kumpeltod. So feiern wir mit Lösnitz Feste und mit uns sicher unsere Gäste. Das hört sich gut an. Weißt du, ich bleib hier. Dein Lösnitz. Ja, das lobe ich mir. Ob Ost, ob West, ob arm, ob reich, beim Feiern sind wir alle gleich. Ob jung, ob alt, ob Mann und Frau, stoßt mit uns an, ist es! Ja, das haben wir ja gerne hier, die ganze Bühne voll Schiffen. Ist ja unglaublich. Liebe Freunde, ihr habt sie natürlich erkannt. Hier unser gegelter Messi, unser Ernie und unser ungegelter Ossi, unser Horni. Und auf die Meinen, ein Drang von Donald und die Frau! Sag einmal, Danny! Ja, bitteschön. Ja, jetzt muss ich nachdenken, welche ich heute nehme. Sag einmal, Danny, warum kann eine Frau beim Geschlechtsakt gut Kopf rechnen? Oh. Das weiß ich natürlich nicht. Sag mir. Weil sie an den Hauptrechner angesteckt ist. Ja, natürlich, warum auch nicht? Zusammenhängen, wo du darfst solche Witze machen, du darfst ja auch hier unsere Bühne.